Also ich und meine Schwiegermutter, wir verstehen uns sehr gut. Ich hab ihr, ich kann fast sagen, schon fast einmal das Leben gerettet. Ehrlich, Lebensretter. Sie ist nämlich vom Hund angefallen worden. Und ich bin zufällig ein paar hundert Meter weggestanden und hab das gesehen und bin dann auch dann, ja, hin, nach 10 Minuten. Und bin dann, und der hat sich, wart, was war jetzt das für Rass, glaubst du, dass man die Ding, nein, Kampfhund war's nicht, weil der hätt verloren. Das war ein Ding. Also, das war so ein großer, weißt du, der wo so säufert, so ein Labrador war's, gell, so ein Labrador. Und dann bin ich hin und der hat sich richtig im Oberschenkel bei der Schwiegermutter, hat sich der verbissen gehabt, so richtig fest, so 3, 4 Zentimeter tief und ich hab ihn dann hinterm Halskettel gepackt und aus. Lass aus, komm. Aus. Pfui. Hey, hab ihn weggezogen, Schwiegermutter heim und dann hab ich hinten gelesen, schau her, aha, da steht ja die Adresse drauf, wo der Hund hinkommt, der ist ja nach Haus gekommen, gell, anscheinend. Hab den Hund dann heimgebracht, hab dann angelitten bei denen und hab dann gesagt: „Du, ist das euer Hund?“ „Ja, warum, ist er wieder rausgekommen?“ Sag ich: „Ja, anscheinend, der hat meine Schwiegermutter gebissen.“ „Oh, um Gottes willen. Oh, es tut uns leid, wir haben's Tierluft lassen. Jetzt wollen's bestimmt einen Schadensersatz.“ Hab ich gesagt: „Nein, Schadensersatz. Ich werd den Hund kaufen.“